Herr Hadubrand. Herr Hadubrand voll Gram und Sorg, der sitzt auf seiner Ritterburg. Er lebt in Angst und Qualen nur, er war ein grässlicher Barbur. Ein Barbur, ein Barbur, und die Geschichte ist ganz wahr. Einst traf er auf ein Mägdulein und schloss mit ihr ein Päcktulein. Der Rittersmann war ein Mordslump. Er liebte Soff und lebt auf Pump. Mägdulein, sei nicht dumm. Lass ihn laufen, diesen Lump. Das Mägdlein gab ihm alles hin, was nur ein Mägdlein geben kann. Doch er verließ sie dann sofort, trotzdem er Treue ihr geschwort. Er ging fort. Er ging fort, trotz der Treue ihr geschwort. Das arme Mägdlein weinte sehr, so arg weint man nicht heute mehr. Sie ging hinauf ins Ritterschloss, da strömt vorbei ein tiefer Floss. In den Floss, sich das arme Mägdlein schmoss. Der böse Ritter Hadubrand hat aber drüber nicht gewarnt. Als Tote ist sie lieber mir, sprach er und trank 5 Liter Bier. Sie war tot, mausetot. Armes Kind, um dich ist Schuld. Der Hadubrand in seiner Kammer, er schnarcht den allertiefsten Schlammer. Da, gerade als es schlug 12 Uhr, tritt plötzlich ein Gespenst hervor. Ein Gespenst, riesengroß. Es war das Mägdlein aus dem Floß. Der Ritter zittert und es grinst ihn an, das schreckliche Gespinst. Er zog schnell über Kopf und Wanst die Bettdeck vor dem Schrecke spanzt. Das Gespenst, das Gespunst, auf den Ritter grinst und grunzt. Das Mägdlein kam bei Tag und Nacht, hat so am Ritter sich geracht. Da half nicht Gott, nicht Zauberkunst, stets kam und heulte das Gespunst. Hadubrand, Hadubrand, pfui, pfui Teufel, und verschwand. Gespensterspuk bei Nacht und Graus hält selbst ein Rittersmann nicht aus. Drum lag er einst tags in der Fruh, maustot auf seinem Kanapu. Und so ward kaum vollbracht, furchtbarlich die Tat geracht.